Erzählt vom Wasser Tölen, Schatten und Deliziosi und von den Sorgen der Familie um Poldis inneres Gleichgewicht Die Poldi ist der Star von Tore Akirafi und hat Blut geleckt Da ist der Konflikt mit Montana praktisch vorprogrammiert Aber wenn der Ruf der Gene einmal erschallt ist ist die Poldi auch nicht durch Hitze, Ascheregen oder schwäbische Studienreisende zu stoppen Irgendjemand hatte der gesamten Via Baronesa das Wasser abgedreht Und irgendjemand hatte Lady vergiftet Durst und Mord Sprich, alles was meine Tante Poldi hasste und ihr inneres Gleichgewicht mehr erschütterte als der Anblick eines stattlichen, tadellos uniformierten Vigile Lady war eine von Valeries freundlichen Tölen gewesen Eine kurzbeinige Promenadenmischung, eine struppige Kläfferin mit Unterbiss Die mit ihrem Zwillingsbruder Oskar auf Femina Morta die Ratten verjagt und die Gäste begrüßt hatte Jeder, einfach jeder, der sie kannte, hatte Lady geliebt Denn sie hatte ihr kleines Herz freigiebig und großzügig an alle verschenkt Bei jedem Besuch war sie schier verrückt geworden vor Kennenlern und Wiedersehensfreude und hatte selbst Valeries misantropische französische Verwandte im Schwanzwedelstreich geknackt Den ganzen Tag über hatte man Valeries Arbeiter in der Palmenplantage Lady, Lady rufen hören und kurz darauf Ladys heisere, begeisterte Antwort Bis man ihren kleinen, struppigen Körper dann eines Morgens steif und schmutzig im Hof fand Ein Giftköder, wie der Tierarzt diagnostizierte Ganz klar also, dass meine Tante Poldi stur und bayerisch das Gleichgewicht wiederherstellen musste Die Dinge ins Lot ruckeln, das Wasser wieder zum Fließen bringen Ladies Mörder finden, Gerechtigkeit schaffen Zumal meine Tante Poldi, darf man nicht vergessen, ohnehin auf einem schmalen Grat zwischen Lebenslust und Schwermut balancierte Da wollte sie wenigstens um sich herum Ordnung schaffen Denn Ordnung zu schaffen, half der Poldi immer ein wenig über die Schwermutsattacken hinweg Meine Tante Poldi war die Frau meines verstorbenen Onkels Pepe gewesen Der im Gegensatz zu seinen Eltern und seinen Schwestern Teresa, Katharina und Luisa in den 70er Jahren nicht nach Sizilien zurückgegangen Mein Onkel Pepe war Münchner durch und durch gewesen, kann man sagen Ich erinnere mich an ihn eigentlich nur mit einer Maß Bier in der einen und einer Rothändle in der anderen Hand Er hat nur Bayerisch und Sizilianisch gesprochen Ein richtiges Italienisch oder Deutsch hat er nie hingekriegt Mein Onkel Pepe war immer das schwarze Schaf der Familie gewesen Der coole Wilde mit den unzähligen Affären Den zweifelhaften Spezies, den wilden Partys, den Abstürzen, dem Job beim Film Den spektakulären Autounfällen, den pleiten und spinnerten Geschäftsideen Sprich, mein Lieblingsonkel Erst die Heirat mit einer gewissen Isolde Oberreiter, genannt Poldi, hat ihn später etwas stabilisiert Sie waren ein glamouröses Paar, der Pepe und die Poldi Dünn wie Rockstars, Kettenraucher, Trinker, großzügig und freigebig und, nach Aussage meiner Mutter Die einfühlsamsten Freunde, die man sich vorstellen konnte Das ist alles lange her Irgendwann, erinnere ich mich, sprachen meine Eltern darüber, dass Pepe und Poldi sich scheiden lassen würden Und sie wirkten nicht sonderlich überrascht Ein Jahr darauf heiratete mein Onkel Pepe neu Und dann starb er Und wir verloren den Kontakt zur Poldi Von Tante Teresa hörten wir einige Jahre später, dass die Poldi ein Haus in Tansania gekauft habe Aber viel mehr wusste niemand Und dann war die Poldi plötzlich wieder zurück in München Erbte das Häuschen ihrer Eltern, verkaufte alles, brach sämtliche Brücken ab Und zog an ihrem 60. Geburtstag nach Sizilien Ins beschauliche Torre Akirafi an der Ostküste Zwischen Catania und Taumina Um sich dort gepflegt zu Tode zu saufen Und dabei aufs Meer zu schauen Soweit der Plan Warum und wieso jetzt genau, wusste keiner Nur, dass man etwas dagegen tun musste Und das Mann schloss auch mich mit ein Da ich in den Augen meiner Tanten ohnehin praktisch arbeitslos war Seitdem flog ich einmal im Monat für eine Woche nach Sizilien Um in Poldis Gästezimmer in der Via Baronesa 29 An meinem Familienroman zu arbeiten Und nebenbei die Alkoholvorräte zu entsorgen Der Mord an Valentino Die Begegnung mit Vito Montana Ihre Freundschaft mit Valerie Und der traurigen Signora Korkuza Die Bemühungen meiner Tanten Und nicht zuletzt der Jagdinstinkt Hatten der Poldi zwar einstweilen Einen Strich durch die Rechnung mit dem Tod gemacht Aber man weiß ja, wie sowas geht Für den Augenblick ist Ruhe Alle atmen auf Der Drops scheint gelutscht Die Sonne bricht durch die Wolken Der Blick richtet sich erneut in die Ferne Die Zigarette schmeckt auf einmal wieder Die Luft summt nur so vor Leben Die ganze Welt ist ein heimeliger Ort Der dir aus allen Ecken nur so Versprechen und Verheißung zuraunt Einfach herrlich Wer kennt das nicht? Doch dann, wie aus dem Nichts, zack Keiner hat's kommen sehen Dreht der Wind Und das Schicksal schüttet Einen Kübel Unrat über dir aus Und kichert sich eins dabei Und du denkst nur Boah, jetzt brauch ich erstmal einen Drink Und der ganze Mist geht wieder von vorne los Kein Wunder also, dass meine Tanten Ein wenig alarmiert reagierten Als die Poldi nach zwei Wochen Immer noch kein fließendes Wasser hatte Und dann auch noch Lady vergiftet wurde Keine Frage Der Wind hatte gedreht Das Eis wurde wieder dünner Du musst kommen Sagte mir meine Patentante Luisa am Telefon Sofort Geht nicht Versuchte ich, mich herauszuwinden Ich arbeite gerade an einem super dringenden Pitch fürs Fernsehen Vorabendserie Krimi-Light Zwar nicht ganz mein Genre, aber könnte eventuell eine große Sache werden Verstehst du? Ich reich dich mal rüber Die Patentante seufzte und gab den Hörer ihrer Schwester Teresa Die bei uns in der Familie der Boss ist Klar, was das bedeutete Ende der Diskussion nämlich Durch die Leitung hörte ich Luisa etwas auf Italienisch flüstern Und dann die weiche, immer noch jugendliche Stimme meiner Tante Teresa Wie geht es dir, Tesoro? Kommst du mit deinem Roman voran? Ich hatte es geahnt Geht so, druckste ich herum Fühlt sich eigentlich alles ganz gut an Erstes Kapitel so gut wie fertig Mir fehlt nur gerade ein bisschen, weil du dich verzettelst Erklärte mir Tante Teresa sanft Was du brauchst, ist Konzentration aufs Wesentliche Wo sie recht hatte Und nebenbei könntest du ein Auge auf die Poldi haben Ich schwieg Und Tante Teresa wechselte ins Italienisch Was immer ein Zeichen dafür ist, dass der Luftdruck fällt Sie mag dich Was? Irgendwie? Wir sprechen jedenfalls oft über dich Äh, was denn? Fragte ich misstrauisch Tante Teresa ging nicht darauf ein Diese Fernsehsache Liegt die dir am Herzen? Treffer Versenkt Am nächsten Mittag landete ich in Catania Wurde von Tante Teresa mit Spaghetti al Nero di Sepie bekocht Beantwortete brav alle Fragen nach dem Befinden der Familie in Deutschland Und saß abends bereits wieder bei meiner Tante Poldi In Torre Aquirafi auf dem Sofa Und das Seltsamste daran war Ich fühlte mich wie nach Hause zurückgekehrt Und meinem verkorksten Familienroman so nah wie lang nicht mehr Du hast ein Bäuchlein bekommen, stellte die Poldi fest, als sie mir die Tür öffnete Hab ich nicht, aber danke, ich freue mich auch, wieder hier zu sein Sie ließ mich eintreten und ging zurück ins Haus Ich sag ja nur, ein kleines Bäuchlein, das steht jedem Mann Kompakt muss es halt sein In der Kunst und in der Erotik ist alles nur eine Frage der Proportion Merkte das für deinen Roman Ich ignorierte den Kommentar und sah mich um Eines beruhigte mich Das Projekt Todsaufen mit Meerblick schien vorerst immer noch on the rocks zu liegen Ich entdeckte nirgendwo Nester mit leeren Schnapsflaschen Das Haus wirkte frisch geputzt und aufgeräumt Die Kübelpflanzen auf der Terrasse ausreichend gewässert Der Kühlschrank voller Gemüse Kein Anzeichen von Verwahrlosung Aber, wie gesagt, schmaler Grat Ein somnambuler Tanz auf dem Vulkan Nicht mal die Tanten erwarteten ernsthaft, dass die Poldi von einem auf den anderen Tag stocknüchtern bleiben würde Aber tatsächlich trank die Poldi nicht mehr als eine Flasche Prosecco am Tag Das halbe Weizen zum Pranzo und der kleine Coretto am Nachmittag mal nicht mitgerechnet Die Poldi wirkte frisch und wie neu erblüht Aufgetuft und duftend Im wallenden Seidenkaftan mit Tüchtig Ausschnitt Die Perücke kunstvoll tupiert Flanierte sie täglich zur Paseggiata den Lungomare auf und ab Montags ging sie zum Strand Dienstags begleitete sie Onkel Martino zum Fischmarkt in Catania Mittwochs Tante Luisa in den Lido dei Galatea Donnerstags Tee mit Valerie Freitags legte die Poldi Commissario Montana flach Samstags dann Romy mit Signora Cocuza und Padre Paolo Sonntags ging sie manchmal mit Teresa und Martino in die Pilze Und genoss, im Übrigen, ihre neue lokale Prominenz Nachdem sie den Candela-Fall auf so spektakuläre Weise aufgeklärt hatte Was sage ich, lokal Sogar der Augsburger Heimatkurier hatte sie dazu interviewt Mit einem Wort, meine Tante Poldi hatte einen Flow Sie war der Star von Todda Akhidafi Sie wurde allenthalben um Selfies gebeten Sie erhielt Hochzeitseinladungen Sie ging sogar regelmäßig sonntags zur Messe bei Padre Paolo Weil das mehr oder weniger ihrer neuen sozialen Stellung in Todda Akhidafi entsprach Sie hatte sich eine Vespa zugelegt Und zwar nicht irgendeine, sondern ein restauriertes 125er PX-Modell Von meinem Cousin Marco, der ein Händchen für sowas hat Bemalt wie ein Careto Siciliano Das traditionelle Design sizilianischer Eselskarren also Gegen das selbst indische Tuk-Tuks langweilig abstinken Mit knallbunten Ornamenten, viel Schnickschnack und kleinen Moritaten-Bildern Von Ritter Rinaldo und der schönen Angelika Und, in diesem speziellen Fall, auch kunstvollen Airbrush-Episoden der Poldi im Candela-Fall Weiß schon, sagte ich ein bisschen neidisch, als sie mir die Vespa präsentierte Dezenz ist Schwäche Mein nett, dass du denkst, ich wär jetzt vollkommen übergeschnappt Ich hab's halt gern bunt Mit Eitelkeit hat das zwar gar nix zu tun Das ist einfach ein Bekenntnis zu unseren Traditionen Unseren Sizilianer sein, das ist keine Frage der Gene, sondern des Herzens Merkte das Und von Herzensfragen verstehe ich was Ich hab das immer gewusst, dass ich in einem früheren Leben eine Sizilianerin war Maasai und Sizilianerin Ich spür das einfach Das hat mir damals in Los Angeles auch die Keshrin gesagt Äh, welche Keshrin jetzt? Die Keshrin Hepburn natürlich Die hatte die Gabe Das weiß fast keiner Tolle Frau Übergeschnappt, aber herzensgut Meine Tante Poldi war kein Mensch, der die Dinge gerne auf die lange Bank schob Oder eben Durst und unaufgeklärte Mordfälle gut ertragen konnte Und damit fingen die Schwierigkeiten immer an Der Oktober ist ja einer der schönsten Monate in Sizilien Wenn der Sommer seine Faust wieder öffnet Und ein wenig Wind ins Haus und dich wieder zu Atem kommen lässt Wenn das Licht so weich wird wie der Limoncello meiner Tante Katharina Und du jetzt abends wieder einen Pullover mitnimmst Nur für alle Fälle Wenn die Bretterbuden und Holzplattformen am Longomare von Torre Akirafi verpufft sind Wieder wirbelnde Spuk aus Kindergeschrei, Lachen, Geflirte Kleinen Dramen und heimlichen Blicken auf sonnengebräunte Haut Wenn du immer noch neidische Textnachrichten aus Deutschland bekommst Wegen des Wetters Wenn die Kellner in den Bars wieder gesprächig werden Und oben am Ätna der allererste Schnee fällt Wenn etwas weiter unten zwischen Trekastani und Safirana die Weinernte anläuft Und wenn dich nun morgens die bange Frage in die Bar weht Ob es noch Granita di Chelsea gibt Maulbeersorbet Also ich mag den Oktober Aber dieser Oktober war anders Nämlich immer noch knallheiß Eine Blase aus geschmolzenem Glas, die trotzig auf das ganze Land drückte Entschlossen auch noch das letzte Fitzelchen Grün zu verdörren Von Nordafrika fauchte ein Chirocco die halbe Sahara übers Meer Um Autolacke und Kehlen stumpf zu schmirgeln Und überall im Land loderten Migränen und Buschbrände Verschärfend hinzu kam die ungebrochene Aktivität des Ätna Seit Wochen stand eine über 1000 Meter hohe Rauchsäule über dem Hauptkrater Und jede Nacht konnte man spektakuläre Eruptionen und Lavaströme bewundern Der Monjibello, der Berg der Berge, ächzte und schnaufte im Minutentakt Jeden Tag, jede Nacht Ein uralter, dumpfer Gruß aus den Eingeweiden der Erde Der an den Nerven rüttelte und jedem durch und durch ging Wenn der Chirocco eine Pause einlegte, übernahm der Ätna Die Spimsteinbrückchen und Vulkanasche über Todder Akedafi schneien Die sich Zentimeter hoch in die Straßen und auf die Dachterrassen legten Bis man ihnen nur noch mit dem Schneeschieber Herr wurde Sizilien macht es meiner Tante Poldi mal wieder nicht leicht Hinzu kam, dass eine alte Krone, links oben, sie in letzter Zeit mit einem hartnäckigen Pulsieren An den längst überfälligen Zahnarztbesuch erinnerte Ein lästiges Zipperlein, nicht mehr Aber seit die Poldi sich suffmäßig wieder besser im Griff hatte Lies sich dieses Zipperlein leider nicht mehr mal eben in einigen strammen Martinis auflösen Sondern nur noch durch stures Ignorieren und einer halben Ibuprofen Für einen sizilianischen Zahnarzt war die Poldi bei aller Liebe noch nicht bereit Und als wäre das alles nicht genug Versiegten in der gesamten Via Baronesa dann eines Morgens mit einem trockenen Husten Gehen Vielen Dank.